liebe Anwesenden, liebe Berliner, Berlinerinnen, liebe Touristen hier vor dem Brandenburger Tor. Vor 2 Wochen prangerte ich hier an dieser Stelle die Heuchelei, Doppelzüngigkeit, Scheinheiligkeit und Doppelmoral der US- und EU-Politiker mit ihrem Verhalten gegenüber Hongkong und Bolivien an. Diese Doppelmoral findet sich auch in den meinungsbildenden großen Medien wieder. Zurzeit reden sie sich den Mund fusselig über den Fall Nawalny. Spekulationen über einen Giftanschlag, hinter dem natürlich der Kreml steckt, werden als Nachrichten in Umlauf gesetzt. Nur Vermutungen, ohne konkrete Untersuchungsergebnisse abzuwarten, füllen Spalten und unzählige Sendeminuten. Kein Wort aber wird verloren, wenn in Lateinamerika Umweltschützer und Aktivisten sozialer und indigener Organisationen reihenweise ermordet werden. Es geht also nur um Stimmungsmache gegen Russland, nicht um Menschenrechte oder die Unterstützung regierungskritischer Akteure. Wenn dem so wäre, dann müssten Länder wie Kolumbien, Brasilien, Guatemala, Honduras, Chile und andere im Mittelpunkt der Berichterstattung stehen. Aber weit gefehlt. Obwohl der Moskau-Korrespondent der ARD zugeben musste, dass Nawalny in der russischen Öffentlichkeit weitaus geringere Beachtung findet als bei den Mainstream, sprich gleichgeschalteten Medien in Deutschland. Wichtigkeit wird also künstlich herbeigeredet. Auch bei den seit 2016 in Kolumbien ermordeten 686 Aktivisten und ehemaligen Mitgliedern der Guerilla, allein 2020 zählt man bereits 214 ermordete Personen, handelt es sich um Personen, die der Regierung Iván Duque kritisch gegenüberstehen. Also viele kolumbianische Nawalnys. Aber da Bundesaußenminister Heiko Maas den kolumbianischen Präsidenten Iván Duque in seiner Rede auf der Lateinamerika-Konferenz als Freund bezeichnete, schweigt die hiesige Journalie lieber aus und zeigt sich Heiko Maas untertan. Sie selber bezeichnet sich aber als unabhängig und objektiv, nur preist sich selber als Beispiel von Pressefreiheit. Was zu Kolumbien gesagt wurde, gilt gleichermaßen für Brasilien, wo verstärkt Vertreter indigener Organisationen umgebracht werden, beziehungsweise wo man sie durch den Coronavirus umbringen lässt, weil medizinische Versorgung verweigert wird. Auch diesen faschistoiden Präsidenten Bolsonaro bezeichnete Heiko Maas in seiner oben genannten Rede als Freund. In welch feiner Gesellschaft befinden wir uns doch dank Heiko Maas. Wie wirklich seitens des Westens mit den Menschenrechten umgegangen wird, zeigt die Verhinderung einer Lieferung von 100.000 Gesichtsmasken und 10 Geräten zur Diagnose von Covid-19 von China nach Kuba aufgrund der von der BRD rechtswidrig mitgetragenen US-Sanktionen. Rechtswidrig, weil die Bundesrepublik als Rechtsstaat gegen ihre eigenen Gesetze im Genauen die EU-Direktive 2271 aus dem Jahre 1996 handelt. Sie missachtet, sich darüber hinwegsetzt. In einem UN-Bericht heißt es zu dieser verhinderten Lieferung: Sanktionen, die im Namen der Verteidigung der Menschenrechte verhängt werden, töten in Wirklichkeit Menschen und berauben sie ihrer Grundrechte, wie das Recht auf Gesundheit, Nahrung und das Leben selbst. Deshalb müssten Länder, die einseitige Sanktionen verhängt haben, diese unverzüglich aufheben, aussetzen oder verringern. Soweit ein offizieller UN-Bericht. Über diesen Skandal findet sich allerdings kein Wort in den meinungsbildenden großen Medien bei uns. Um uns nicht weiter verdummen und manipulieren zu lassen, kann unsere Forderung deshalb nur sein: für eine wahrheitsgemäße und redliche, unparteiische Berichterstattung in den Medien. Hände weg von Venezuela, weg mit den völkerrechtswidrigen und verbrecherischen Sanktionen gegen Venezuela und Kuba. Venceremos, der Sieg wird unser sein. Venceremos!
So, wir hören jetzt ein wenig Musik und dann kommt der nächste.